Eine neue Folge Büsi zappt in. Hat irgendjemand etwas mitgebracht? Du vielleicht? Ich habe dir etwas Kleines mitgebracht aus der Schweiz. Schokolade, Käse, Glocken. Wow. Bananen. Ah, den kannst du jetzt wirklich nicht bringen. Nein, den kannst du jetzt wirklich nicht bringen. Wir konnten eigentlich nur den Kopf schütteln. Wir verstehen es nicht, wieso dass es so läuft. Ja, es war wieder eine Woche mit ganz, ganz viel heißer Luft gewesen. Und am meisten von der gibt es bekanntlich bei «Meine Schweiz, deine Schweiz». Hallo zusammen. Hallo Claudio. Hallo Roman, wie geht's dir? Super, und dir? Flott, tipptopp. Das sind meine Gäste. Hallo. Evelyn. Hallo Nadine. Rob. Hallo Muslim. Hallo. Evelyn, Evelyn, Evelyn. Hallo Nadine. Wer zum Teufel ist Nadine? Vito. Mini Schweiz, Dini Schweiz zu Besuch beim frechen Felix in Liestal. Ich bin Felix von Liestal. Bin hier aufgewachsen. Bin seit meiner Kindheit wohne ich hier. Bin hier aufgewachsen. Seit meiner Kindheit wohne ich hier. Das ist einfach lustig. Felix war in seinem Leben schon überall. Ich bin in Grindelwald, bin in Lausanne. Ich habe schon ein bisschen etwas gesehen von der Welt. Er ist fast so ein Weltenbummler wie Sie hier. Ich bin weit in der Welt umgekommen, also Prättigau hauptsächlich. Wir sind jetzt bei der Station Tradition. Und hier ist unser Bandagbrunnen. Schaut den an. Aha. Oh. Interessiert, Anführungsschluss sagen, kein Schwein im Moment. Was uns hingegen letzte Woche natürlich brennend interessiert hat, sind die eidgenössischen Wahlen gewesen. Da kommen die wichtigsten Nachrichten dazu. Achtung! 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 Das ist der Stapel der ungültigen Listen. An die 1000 sind es schon um den Mittag herum. Und auch beim Ständerat gibt es wegen solchen Kommentaren ungültige Wahlzettel. Das ist... Ich bin eigentlich sprachlos. Ich bin absolut sprachlos. Wo wir gerade bei Tele Zürich sind, da haben wir noch einen herzigen Versprecher aus der letzten Woche. Ich denke, in der Schweiz sind wir profiliert. Was sind wir? Profiliert, profiliert. Beim Viertligamatch zu Breitenbach springen kurz vor der Pause zwei Flitzer übers Feld. Flitzen, das hat man zu Breitenbach bis jetzt nur von solchen Videos und auch aus dem Fernsehen gekannt. Halbnackt im Fernsehen oder wie man bei 3 Plus sagt, Bachelor. Ich bin Alessia und ich werde den Bachelor obere mit meiner gemachten, aber doch natürlichen Art. Ja, wahrscheinlich nicht. Mit 26 habe ich dann gedacht, oh mein Gott, bevor ich mit 80 noch Jungfrau bin. Aber das heisst noch lange nicht, dass ich jetzt immer noch nicht auf der richtigen Welt. Also, ich bin für das da. Das ist für mich unverständlich. Der Bachelor Patrice, der ist ja, abgesehen von seinem Lachen, eigentlich noch ganz ein sympathischer. Und das nicht nur, weil er ein sehr cooles Grossi hat. Das ist eigentlich der Bachelor. Wie findest du das Ganze jetzt, was ich mitmache? Ich finde es auch sehr schön für Jung und Alt. Es ist einmal etwas anderes. Es ist mal etwas anderes. Was hingegen immer noch genau gleich ist, ist das Problem mit dieser Grammatik. Sehr verwirrend ist, oder? Ja, wahnsinnig. Verwirrend ist, verwirrend ist. Als ich mich zu ihm gesessen habe. Ich kann mich auch von dem nicht abscheuchen lassen. Okay. Stinking Paddle, Stinking Paddle. Weil ich bin auch, wie gesagt, ich bin ja das Küchen, oder? Ich bin die Jüngste, ich bin 19, Küchen, oder? Du bist Küchen. Themawechsel. Semino Rossi hat sich vor allem wegen seiner Schlagringe in der Schlagerszene durchgesetzt. Willst du nicht eine tragen? Nein. Probiere. Nein, danke. Na, ich bitte. Aber du hast so. Aber Stefan, den könntest du auch über den Penis ziehen. Also nein. Oh. Ich tue das mit dem Schwanz nicht an, sorry. Unterhaltung ist nicht nur Holderibau und lustige Situationen, sondern es ist auch die Reflexion gesellschaftlicher Tabus. Das sind so Fingerbewegungen, wo dann viele eine Fingerbewegung machen und ich zeige die wirklich ganz bewusst, weil es was anderes heißt. Und das kostet 20 Euro, wenn man das einem Polizisten zeigt. Das heißt aber eigentlich, ich grüße das Göttliche in dir. Ich weiss nicht warum, aber die bei dem ORF, die haben einfach immer so komische Talkgäste. Du hast 5 Kinder? Ja. Hast du sie gestillt? Die haben zwar getrunken, aber es war trotzdem noch zu viel da. Ja? Also ich habe eigentlich 4 Jahre keine Milch gekauft. Ich habe gekocht damit, wir haben Kaffee getrunken. Es wurde der ganze Haushalt mit meiner Muttermilch. Oh, sorry! Ja. Das wird immer kranker. Bevor es jetzt heisst, wir machen wieder nur ganz primitive Videos, machen wir noch etwas für den Bildungsauftrag. Bitte schön. Merci vielmals. Dankeschön. Was heisst Danke auf Türkisch? Achtung. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. You dream, du. Gute Träume. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Abmarsch! Und. Ta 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 ta. Haben ihr nichts mehr Gescheites zu, ihr Arschlöcher, ihr Verdammten?